Ficken. Also Jungs, das ist es gewesen, gell? Nein, sicher nicht. Ey, meine Boys, was läuft? Heute ist Montag. Heute ist ein verfickt beschissener Tag gewesen. Es ist gay. Es suckt balls. Und ja, ich habe Lust, das Video machen heute. Nein, aber ich bin einfach müde, Mann. Es ist typisch Montag halt, weißt du. Boys, es ist heute etwas angekommen. Ich habe versprochen, dass ich das eigentlich ein Weile her mache, aber also ein Weile her eigentlich, letzte Woche Freitag, aber keine Chance, hat wollte nicht kommen früher. Und leider habe ich nicht alles bestellen, was ich wollte. Ja, die Ultra Premium Box ist verdammt begehrt. Also wenn ich sage verdammt begehrt, ich meine verdammt begehrt. Also das Teil zu Hände bekommen, ist basically impossible, habe ich das Gefühl. Ja, schon die Tastatur da schon stellen. Und das Einzige, was ich bekommen habe, ist der Thick Boy Weird Dogs. Und ja, Mann, Alter, die Pikachu-Figur, die auch ziemlich begehrt ist, und noch ein paar Sachen drin, was halt cool ist. Ich zeige euch dann nachher schön alles einzeln. Aber fürs Erste packen wir den Thick Boy aus, Alter. So, Boys, fürs Erste haben wir einen kleinen, herzigen Pikachu. A Promo 25th Anniversary. Sehr geile Art. Ich finde es sehr schön, muss ich sagen. Wie nicht zu begehrt, aber sehr, sehr cool. Das ist im Fall für ein Weile Japan Exclusive gewesen, die Art Weird gesehen. Das ist jetzt endlich bei uns übergekommen. Und die Art ist sehr begehrt gewesen, ja, davon kann ich mich noch erinnern. Und dann haben wir hier ein Fat Pikachu, wo seine Ärmel aufhebt. Ja, das ist auch ein Japan Exclusive Card für die längste Zeit gewesen. Und damn, es hat einen sehr schönen Glitzer drauf, muss ich ehrlich so sagen. Ist ein bisschen warped, die Karte, merke ich, aber ansonsten ist es eigentlich sehr, sehr gut gemacht. Hinten dran auch gut. Ja, sehr schöne Karte, kann man nicht klagen. Die ist in Japan sehr, sehr begehrt gewesen. Und anscheinend ist es mega einfach gewesen, zum sehen, wie man die Karte bekommt. Das heißt, die Leute können einfach cheaten, weil das ist anscheinend eine Promo gewesen, aber eine Promo, wo du nur mit Glück bekommst, was halt gay ist, nicht? Aber ja. Und jetzt haben wir sie in Englisch bekommen. Du musst einfach den Set kaufen und dann hast du einen von diesen Fat Pikachus, der seine Ärmel aufhebt. Und natürlich haben wir noch den Star von dem Set, the Fat Pikachu himself, der Gigantamax. Damn, das ist eine schöne Figur, Mann, Alter. Holy shit, Mann, Alter. Richtig geil gemacht, Alter. Es ist klar nicht so Big Figur Qualität wie dort, wo ich rechts habe, so ein paar von der größeren, weißt, aber auf jeden Fall eine sehr, sehr schöne Figur, Alter. Also einfach Pikachu, Fat Pikachu, also einfach normale Pikachu, also der Gigantamax nennt man das, kann ich mich noch erinnern. Dynamaxing ist, wenn sie einfach nur groß werden, aber die Form behalten. Gigantamax ist, wenn sie so eine spezielle Form nehmen. Der ist geil, Alter. Der ist brutal, finde ich. Nehmen wir den da für das Video, dass wir den Boy sehen. Und sonst haben wir noch recht viel normale Sachen. Dann haben von den normalen Sets haben wir ein Chilling Reign, ein Vivid, wo wir Chance haben zum Fat Pikachu pullen, also der Gay Pikachu, und mein Lieblings, Darkness Ablaze. Piece of shit, man. Ich hasse das alles. Das ist das eine Video, das ich gemacht habe. Das ist gay as fuck, Alter. Und es ist zwar nicht viel, wie schon gesagt, aber trotzdem haben wir noch, warte, ich nehme schon den Rest führen, haben wir noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht Celebrations. Morgen könnt ihr euch noch hypen, weil morgen kommt definitiv auch noch ein Video raus. Weil ich auch den Vaporeon Tin endlich holen. Dann mache ich noch Vaporeon auf und dann gibt es noch ein paar vier kleine Boosters von dort. Auch wenn die Eevee-Tins leider nicht so cool sind, muss ich ehrlich sagen. Trotzdem. Und dann haben wir noch, was haben wir noch? Und noch die Chest haben wir noch für morgen und sonst eigentlich auch nicht mehr großartig. Also machen wir schnell das Video so schnell wie möglich, dass wir nicht zu viel Zeit da verbringen. Wo ist der hure Shit, Mann? Alter? Da ist der Müll. Also machen wir gerade Darkness Ablaze auf. Ich habe keine Ahnung, was das in dem eigentlich so begehrt ist in Darkness Ablaze. Ich weiß nicht, was das für ein Set ist, Alter. Einfach nur geschwind, Boys. Ich bin mir sogar überlegen. Hat das überhaupt etwas drin? Es hat nichts. Also, scheiß auf das Set, Alter, wirklich. Das ist so gay, Mann, Alter. Also, aber die anderen zwei machen wir. Vivid ist cool. Vielleicht haben wir da Glück und holen wir ein. Pikachu. Es ist leider kein Tin, weil bei den Tins habe ich leider ein bisschen mehr Glück. Aber vielleicht haben wir da Glück. Schauen wir mal. Also. So. Ihr wisst die Rules. Eins, zwei, drei. Und schauen wir mal, was es so Schönes gibt. So. Also. Papa, Girafik, Eelektrik, Exeggcute, Skiddo, Clocktopus, Chatot, Shuppet. Ah, ein Amazing Rare. Rayquaza. Hat ich nicht erwartet. Ich habe voll vergessen, dass das Amazing Rares hat. Deswegen ist es auch so beliebt gewesen. Stimmt. Fuck, ich habe es voll vergessen. Ich weiß gar nicht, ob ich den habe im Fall. Cool. Leider nicht von dieser Seite her, schade, aber ein Amazing Rare. Nice, nicht schlecht. Ich kann mich nicht klagen. Es ist leider kein Big Gay Pikachu, aber es ist ein Amazing Rare vom Rayquaza. Sicher auch noch bisschen etwas wert. Nicht viel, aber ein bisschen. Schilling. Schilling als Nächstes. Hier hat es noch ein paar schöne Alt Arts. Ich habe hier eigentlich die meisten gute Karten geholt. Also, es gibt noch ein paar Alt Arts, die ich noch gerne hätte, aber ganz ehrlich, ich bin persönlich mit dem Set, was ich hier alles gepullt habe, ich bin sehr, sehr zufrieden. Ich kann mich wirklich nicht klagen im Fall. Aber wirklich gar nicht. Wenn wir noch schnell die pullen und dann probieren wir unser Glück, ob wir vielleicht noch in dieser Box auch noch gerade random gute Chilling Reigns bekommen. Ich habe das Gefühl, dass die normale Boosters, die in diesen Celebrations Pack, du hast nicht viel Glück. Ich habe ein paar Videos gesehen von anderen Leuten, also nur von einem, Max eigentlich, und halt noch sonst so deine Channel, wo ich schaue, weißt du, auf Twitch, aber so, ich habe das Gefühl, die normalen Sets geben nichts, Mann, Alter. Aber wirklich gar nicht, selten. Vielleicht beim ersten Video, das ich gemacht habe, kann ich mich noch vielleicht erinnern, beim ersten Pull habe ich einen Full Art gepullt gehabt. Beauty ist das, glaube ich, gewesen. Das ist, glaube ich, legit das einzige Mal und ganz zum Schluss habe ich, glaube ich, einen V gepullt, aber sonst so Glück mit dem habe ich nicht gehabt. Kleine Pause, Jungs, ein kleiner Intervall, eine von der neuen Karten, die ich mir geholt habe. Sylveon VMAX. Ja, ich habe sie gekauft. Ich habe sie wirklich Bock gehabt, weil ich habe sie sau günstig gefunden. 60 Stutz ist sie, glaube ich, nur gewesen. Und ich habe gefunden, komm, da muss ich zuhauen. Wenn ihr denkt, das ist viel, ich meine, bedenkt, eine ganze Box kostet 150 Stutz. Und für 60 Stutz lieber probierst, kaufst du es gerade auf der Hand, anstatt du probierst die ganze Zeit pullen, pullen, pullen und gibst Geld aus. Und zum Schluss bekommst du es nicht, weißt. Also, fangen wir an mit Celebrations. Ich probiere mal eine kleine Karte ausprobieren, wie einfach oder wie schwer das ist. Weil ich habe gesehen, ein paar Leute, wie sie das machen. Und zwar, warte, nochmal, nach dem Aussenboy, jetzt noch an dem pullen. So, ist der Code so gewesen, oder? Ja, genau. Ja, okay, eigentlich ist es gleich. Weil das ist ja egal. Was ich gesehen ein paar machen, ist so, so und das da dann da so rein tun. Aber ich muss schauen, ob ich das mache, das ist zu mühsam. Vielleicht pulle ich einfach wie immer den hintersten Führer, weil wir haben ja wirklich alle gute Karten. So, wir haben Palkia, wir haben Zekrom und Mew und ganz hinten haben wir Lugia. Okay, ich glaube, wir gehen mit der alten Strat, die ich gerade gesagt habe, dass ich einfach, ich tue schnell weg, dass ich einfach die hinterste Karte führen tue. Ich glaube, ich am einfachsten wirklich, lohnt sich jetzt nicht da irgendwie ein Theater daraus machen, um da probieren, dass es so akkurat wie möglich ist. Einfach, wie haben wir gesagt, umdrehen. Ja, wir machen es so. Eins führen. Und schauen wir mal. Also, Professor's Research haben wir schon mal, gut. Groudon, Zekrom und oh, Dark Gyarados wieder mal eine. Super Rolle, das ist geil, das ist geil. 25th, sehr schön. Dann haben wir hier. Super, schön gerissen. Haben wir Licht aufmachen. So, Licht haben wir da. Licht haben wir führen. Und stehen von der Base-Karte fehlt mir eigentlich nur noch eine. Und zwar der nicht Surfing Pikachu, es ist VMAX Flying Pikachu fehlt mir noch. Wieder ein Dark Gyarados, what the hell? Ja gut. Jesus. Ein bisschen Pech leider, weil du hast halt nicht probieren, immer das Gleiche pullen. Ich habe noch ein paar andere Celebrations, die ich aufmachen werde, deswegen ich hoffe nicht, dass es Ding ist. Ich muss mal die Videos von Max initiieren, der hat auch so Zeugs aufgemacht und das Einzige, was er geschafft hat zu pullen, ist legit nur Dings gewesen. Was ist es gewesen? Turtok, Alter. Blastoise hat er die ganze Zeit gepullt, man. Ohne Scheiß. Na. Oh mein Gott! No way. No fucking way. Alter, willst du mich verarschen? Oh mein Gott. Alter, nein. Schon wieder? Das ist einer, wo du doppelt pullen sollst, Alter. Der ist insane, Alter. No fucking way! Alter, holy shit, Niere. Ein Mew! Ich grad schauen, ob irgendetwas überhaupt ganz hinter ist. Nicht. Okay. Jesus Christ, schon wieder! What the hell, Alter, so gut, Mann! Das hätte ich nicht kommen gesehen, Alter, dass ich da nochmal einen Mew pull, Alter. Holy shit, nee. Das ist, glaube ich, die zweite oder dritte rareste Karte in dem Set. Und einfach zweimal habe ich sie schon gepullt, ey. What the hell, Alter. Das hat gerade die ganze Kosten von der Box, die ich zahle, schon wieder zurückgegeben, Alter. Jesus Christ, nee, Mann, Alter. Nur die alleine schon, Mann, Alter, weißt du? What the hell? Ja, ich müsste sie eigentlich gerade Dings, aber es sind wirklich nicht mehr so viele Karten. Machen wir noch den Rest und ich meine, wie schon gesagt, das ist nur ein Quickie. Ja, come on jetzt. Das habe ich jetzt nicht kommen gesehen, Alter. Aber wirklich nicht, Alter. How, man? How the hell is das possible, ey? What the fuck, man, Alter. Nie, nie habe ich das kommen gesehen, Alter. Da Mew wieder. Jesus Christ, ey. Cosmog, machen wir geschwind, Boys. Reshiram. Wir haben noch drei, haben wir sogar noch. Krass, hätte ich jetzt nicht gedacht. Ich hab gemeint, das wäre mein zweitletztes, habe ich gemeint. Gut gesehen, dass wir noch ein bisschen Spaß haben. Wow, Alter, no way, man, Alter. What the heck? Jesus Christ, Niere. Zweimal Mew. Oh mein Gott, Alter. Das ist mich die ganze Zeit daran erinnern, Alter. Jesus, ey. Groudon. Ich würde eigentlich gerne Reprints haben, der Mew ist einfach zu insane, Alter. Das ist eine sehr begehrte Karte, Mann, Alter. How? How? Jesus, man. Holy fuck, man, Alter. Damn, boy. Und ich da am Hoffen, ja, ich würde noch gerne den Surfing Flying Pikachu und dann. Nice, Alter. Dialga und was haben wir da? Yveltal, Alter. Glück mit allen Karten. Außer Reprints bin ich keine bekommen. Jesus fucking Christ. Ja, okay, zwei Dark Garos, das kann mich jetzt auch nicht klagen. Wie schon gesagt, morgen gibt es ja dann noch mehr, aber. What the hell, man, Alter. Der Mew ist jetzt mir gerade. Holy fucking shit, Alter. No way, man, Alter. Ach, Mann, ey, what the fuck, man? Jesus Christ, Niere. How? Solgaleo, Groudon, Ho-Oh und Palkia. Damn, Alter, das ist schade, Alter. Ich hoffe nur einen Reprint, nur zwei Dark Garados, aber Jesus Christ, Niere. Von acht Päcklis, Jesus, ich finde jetzt eine Dark Garados nicht. Nice. Haben wir zwei von denen Dark Garados, ein Professor's Research und dann ein fucking Mew, Mann. What the hell? Ja, easy boys, I guess, das ist es gewesen. Ich meine, was soll ich noch mehr sagen, außer halt Jesus fucking Christ, Alter. Ah ja, und dann halt noch, den noch haben wir noch gepullt natürlich und sonst, ja, wo auch immer der andere Dark Garados ist. Das ist irgendwo ein Vibe, wo ich jetzt gerade keine Ahnung habe, wo ich da nicht habe, Alter. Jesus Christ, ey. Na gut, Jungs, merci fürs Schauen und man sieht sich morgen höchstwahrscheinlich nochmal, weil dann gibt es noch mehr Kärtchen zum Aufmachen. Jesus Christ, ja.